Es is ka richtiges Open World, es san nur größere Gebiete, wie g'sagt, aber ich find das Spiel irrsinnig packend, also. Ma leidet ja irgendwie mit, mit dem Will. Ich weiß net warum. So, jetzt hammer's glei g'schafft, Will. Glei, glei sammer daham, daham, daham. Speichern, sehr schön. Boah, jetzt is er fix und fertig, ha? Na eh klar, wenn ich ihm so viel zahlen lass, den armen Teufel. Darfst di wieder in Sicherheit wiegen. Okay. I could eat anything right now. Ja, ja, du kommst schon dazu. Mei, auf das hab ich komplett vergessen, auf die Arie da. Na gut. Mir müssen so machen. Na. So. So, Feuerchen. Komm, komm, komm. Ich hab kaa Zeit mehr. All right. Ja, jetzt müssen wir nur mal da schnell was dazugeben. Was ist, war das im Prinzip für den Arsch. Essen. Mouth so dry. Ja, mein Freund, bitte. Wir werden noch ein bissel was dazugeben, wenn wir was hätten zum Dazugeben. This gear's starting to slow me down. Ja, nur kein Stress, Bua. So, der Darm trocknet, dann hätt ich gesagt, wir schauen einmal, was gewandmäßig bei ihm. Nö, schaut aber nicht so schlecht aus. So. Was brauchen wir mal nimmer? Oder jetzt auf die Schnelle nicht? Das ist jetzt eine gute Frage. Ah, da hätt ma noch frische Rehhaut. Die müssen wir auch noch da ablegen. Wart einmal. War die jetzt da herinnen? Nein, die war da. Also ich muss sagen, die Beutetour, die hat sich ausgezahlt heute, wirklich. So. Alles, was ma jetzt mal net brauchen, tun ma mal da eina. Da hammer alles. Ja, das viele Fleisch. Starting to weigh me down. Ja, ja. Wissen ma schon. Ah, 3 Stunden. Warte mal, wir werden das jetzt anders machen. 9 Stunden. 2 Stunden. Sehr fein. Wurscht. I'd eat snow if the hypothermia wouldn't kill me. Ah, jetzt hammer alles weg da. Zunder, Brennstoff. Egal. 1 Stunde 12. So. Herrgott. Geschmackloses Wolfsfleisch, gegart. Ja, zieh's da eini, Bua. Du wirst's brauchen. So. Ah, das hat noch e Stunde. Gut, sehr gut. Und zwar drei noch. Also brauchen wir für mindestens noch 3 Stunden Feuer. Ah, für zwei, so. Na. 12 Minuten, her damit. Brennstoff hinzufügen. Hinterm Haus liegt so viel. Da kenne ma ruhig einmal ein bissel schmissiger sein mit dem ganzen Schmarrn. Durscht. So. Jetzt da mal ablegen. Ich will den Menschen jetzt einfach einmal nur ein bissel akklimatisieren. Mehr is da als Hintergrundgedanke net vorhanden. Come on. So, komm, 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 Feuerchen. Komm, komm, komm. Bleib brav, sei brav. That did it. Genau. So. Ah, es wird eh schon Nacht. Sehr fein. Jetzt haben wir ihm die Hälfte schon ausgezogen und der macht nimmer en Krawall. Ah. Der war auch leer, gut. Da haben wir nix. Da haben wir auch nix. Gut. Also den oberen Bereich brauchen wir mal nimmer. Der Rest is alles da herunten. Was is da herinnen? Der is eh gleich mal hin. Is wurscht. Da brauchen wir acht noch. Warte mal. Ah. Das werden wir alles mitnehmen, das werden wir mitnehmen. Eine Dose Kaffee. Kräutertee. Weißt, er soll sich einfach wieder mal ein bissel als stinknormaler Mensch fühlen. Mehr is es einfach jetzt gar net. So, Junge. So, da. Wir halten uns eigentlich eh gut, gell? So. Schau her. Jetzt lassen wir mal ordentlich schlafen. Sehr gut. Trinken. 2 weitere Stunden. Sehr fein, das trocknet, das trocknet, der Darm drunter trocknet. Das werden wir aber alles mitnehmen zum Jeremias. Oder zum Jeremia. Dann. Nein. Reparieren. Okay, dann wieder was trinken. Wasser braucht ma. Unbedingt. Okay. Ich hätt gesagt, wir beenden da für heute diese Aufnahme. Ja, wir beenden für heute da die Aufnahme und machen uns dann in Kürze auf den Weg in Richtung Jeremia. Wieder einmal. Genau. Boah. Wart einmal. Ausziehen. Na, das is a Knochengestell, ha? 2 Grad. Also, was Besseres konnt uns net passieren. Diesen Pulli werden wir dort da ersatzweise herlegen, oder? Na, da einer. Schau her. Is aber relativ anstrengend mit der Zeit. Also, wow, hätt ich mir net gedacht. Gut, wir werden jetzt das Ganze jetzt da beenden und in der nächsten Ausgabe oder in den nächsten Ausgaben wieder zurück zu Jeremia. Und dann haben wir eh noch einiges zu tun. Wart einmal, abbrechen, die braucht man net unbedingt. Ich schau nur grad a bissel durch, was wir noch mitnehmen können. So. Something's gotta go. Ah, Ruhe is, Burli. 2,6. Oh. Das is, ja, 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 ja. Also viel Arbeit hast do schon in dem Spiel. Muss ich jetzt schon offen und ehrlich gesagt einmal ein bissel gestehen. Die sind noch relativ gut. Anziehen. Die sind gut. Die sind sehr gut. 64 %. Was brauchen wir da? Ah, getrocknetes Leder, okay. Egal, für dabei halten's noch. Anziehen. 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 Da haben wir nix, da haben wir nix, da haben wir nix. Anziehen. Anziehen. Ja, unser Will is wieder schick. Aber das Einzige, was mir Sorge bereitet, is, dass wir überladen sind wie Pumpernickel. Okay. Weißt was, er trinkt noch an. Scheißegal. Gut, und in der nächsten Ausgabe geht's dann zurück zu Jeremia. Also dann, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist beim nächsten Mal wieder dabei und teilst den Spaß hier mit mir. Wenn man das als Spaß bezeichnen kann. Und dann kann ich nur dazu sagen, bis zum nächsten Mal und baba.